Hallöchen Puppüchen zu einer weiteren Folge, let's play Minecraft together! Ja, ich hab ja gesagt, ich weiß schon, was ich mit meiner Hütte mache und ja, heute fang ich mal an mit dem Bau. Ja, die kleine Hütte, ja, die ist ja nur so eine Notunterkunft in der Zwischenzeit, weil hier so böse Wölfe und Hähnchen immer dumm laufen. Sorry, sorry, ich rede ab und zu ein bisschen mit Dialekt, weil ich Österreicher bin, aber das ist ja nicht so schlimm. Hauptsache, ihr könnt mich verstehen. So, und wieder mal klopfi-klopf, das Spiel, das jeden Spaß macht. Klopfi-klopf. Boah. Blockschen. Mein Baum. Mein Baum. Mein Baum. Ei, cool. Ich hab heute zu viel getrunken. Ich hab heute zu viel getrunken. Warum? Oh, Minecraft. Schatz, ich glaube, ich finde nie wieder zurück zu meiner schönen alten Hütte. Die große, wie sie gerne nennen, die größte, die ich je gebaut habe. Oh. Ah, da ist sie ja. Die ist so groß, sie ist unübersehbar. Ja, ich habe schon wieder. Ich habe eine Bombe. Bombe. Mein Bruder mag Bomben gehen. Das ist jetzt mal mögliche Scheißhütte. Was ist das schon wieder für ein Scheißhütte? Und da ist das... geht da. Jetzt brauche ich mal mein Richtiges. Meine Richtige Hütte. avais Sorpresse. Aber noch etwas anderes notice. das ist государme. ich weiß gar nicht was gerade noch ich habe auch so die Tür kann ich mal mitnehmen ich verarschen so ich weiß noch nicht wo ich die Hütte aber ich brauche große Fläche für meine Hütte ok das ist mal was ist was n daten Apfel schon wieder eine Stinkbombe kann ich nicht fressen hey Achtung sie explodiert he he ist das eine unendliche Bombe he die gefälligste Waffe der Welt Fliegbombe he Prozent da lebt noch ach da war nicht das ist das das Kürbis in der Stadt mal und in den Moment kommt und nicht umbringen auch schon wieder eine Bombe die lasse ich jetzt mal die Rudi machen werden da hatte ich ja die größte Fläche aber das war zu viel Arbeit das ist mit dem Luft okay ach so äh ja nur weil er nicht redet heißt es nicht erst staub und stumm er ist einfach ein bisschen ja er hat Angst vor den anderen Leuten coole Insel auf einem Baum alles zum Überleben auf einer Insel cool ach ich trinke vor einer Aufnahme nie wieder so viel so auch jetzt muss ich meinen hier rum war es doch schön in den Wipfeln der Bäume Perfekt auch hey da vorne ja auf der Insel davon auch ich bin hier so ich glaube hier über das Wasser um hier bei euch meine Hütte im auch super da muss ich wieder nach hinten rein All right. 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 All right.